ein schöner kleiner Hund. Und du, mein Kind, was für ein unerwartetes Vergnügen! Es ist nett von dir, mich in meiner Einsamkeit zu besuchen. Was haben Sie mit meinem Hund vor? Geben Sie mir meinen Hund wieder! Alles zu seiner Zeit, mein Täubchen, alles zu seiner Zeit. Oh, bitte geben Sie mir meinen Hund. Sehr gern, sehr gern. Sobald du mir die Schuhe gibst. Aber die gute Hexe hat doch gesagt, ich soll's nicht. Wie du willst! An den Fluss mit dem Korb und ersäuft den Hund! Nein, nein, nein! Sie können die roten Schuhe haben, aber geben Sie mir Toto wieder! Oh, du bist ein kluges Mädchen! Das habe ich mir gleich gedacht! Ach, Verzeihung! Ich kann nichts dafür! Kriege ich trotzdem meinen Hund? Nein! Wo habe ich nur meinen Verstand gehabt? Du wirst die Schuhe niemals herunterbekommen, solange du lebst! Aber nicht darum sorge ich mich! Die Art nur überlege ich. Diese Dinge müssen mit allergrößter Geschicklichkeit angefasst werden, sonst schwindet der Zauber. Lauf, Toto, lauf, fang ihn, du Dummkopf! Du wirst nie fortkommen, sag ich dir. Zum Teufel, du und dein Hund. Du hast mir mehr Arbeit gemacht, als du wert bist. Das will ich dir sagen. Aber das hört nun auf. Siehst du das? Das zeigt, wie lange du noch zu leben hast. Das ist nicht lange, mein Täubchen, gar nicht lange. Ich kann nicht ewig warten auf die Schuhe. Ich hab Angst.